Hallo liebe Uhrenfreunde, jetzt gibt es endlich mal wieder ein Bachmann und Scher Video. Heute haben wir einen Gast da, den Stevie Hornick, der sich mal bei uns eine Uhr gekauft hat, ohne zu verraten, was er damit vorhatte. Aber er bestieg den Mount Everest. Jetzt wollen wir ein bisschen mehr zum Thema Explorer 1 und Mount Everest Besteigung hören. Und vielen Dank, dass du da heute dich bereit erklärt hast mit diesem Video. Ja, Joram, vielen Dank, dass du mich eingeladen hast. Weißt du, was eigentlich viel schwieriger ist, als den Mount Everest zu besteigen? Nicht darüber zu reden. Okay, es ist natürlich ein tolles Partygespräch. Jeder will dann genau wissen, auf welchem Klo du saßt und mit welcher Seife du dich da gewaschen hast. Ja, die Seife, die gab es da nicht so oft, aber viel erlebt. Fangen wir von vorne an. Ich habe ein paar Fragen vorbereitet, die möchte ich auch durcharbeiten, weil ich habe mir dazu Gedanken gemacht. Wann hattest du das erste Mal den Wunsch, auf den Mount Everest zu steigen? Ja, super Frage. Ich bin natürlich nicht eines Tages aufgewacht und habe mir gedacht, ich möchte den Mount Everest besteigen, sondern das hat 2014 angefangen. Da bin ich mit zwei von meinen engsten Freunden auf den Kilimanjaro nach Afrika und das hat mein Leben einfach verändert. Das war eine tolle Erfahrung, da den Sonnenaufgang zu sehen auf dem Gipfel, meine besten Freunde neben mir und dann dachte ich mir einfach, ich möchte mehr davon. Dann haben wir ein bisschen Research gemacht und der Kilimanjaro ist eben einer der Seven Summits, der höchsten Berge auf jedem Kontinent. Ja. Und dann haben wir eben geschaut, was gibt es denn da noch? Und nach sind die Berge größer und auch anspruchsvoller geworden. Zwischenfrage, also war das, als du da oben warst auf dem Kilimanjaro, wo du sagst, ja, das habe ich geschafft, da ist noch mehr drin, also ich könnte noch mehr. Also das war jetzt nicht so, wo ich sage, gerade noch im letzten Moment, sondern da hast du gemerkt, ich bin der Typ dafür, ich kann das. Weil viele schaffen es ja nicht einmal auf dem Kilimanjaro. Ja, also ich muss sagen, ich habe schon einige Berge hinter mir, Ja. aber der Kilimanjaro war dann doch einer der schwierigsten, obwohl er technisch gar nicht so schwer ist. Aber die Höhe macht einem einfach wahnsinnig zu schaffen. Das war das allererste Mal, dass ich in so einer Höhe unterwegs war. Okay. Aber mit jedem Berg kam einfach mehr Erfahrung dazu und so sind die Berge dann einfach größer geworden. Ihr kamt vor ein paar Jahren zu mir ins Geschäft und sagt, ja, wir interessieren uns für so eine alte Explorer 1, sowas ähnliches wie Sir Edmund Hillary und Tenzing Norgay auf der Expedition trugen, wobei die selber diese Uhr gar nicht am Handgelenk hatten. Ja. Aber die Expedition als solches wurde gesponsert von Rolex. Und hast mir nichts verraten, was du davor hast. Und ich habe dich beraten, kaufst die Uhr. Und jetzt treffe ich dich und erzählst mir, übrigens, hast du meine Fotos von Mount Everest mit deiner Uhr gesehen? Und ich so, was? Und dann ich wusste davon gar nichts. Und ich war natürlich angetan. Und das war ja auch die Idee, dieses Video zu drehen, wo ich sage, hey, wenn möchte ich mehr hören, ist ja Wahnsinn, kostet dir bei uns eine Uhr. Und das Foto werden wir dann noch einspielen, wo man dich oben sieht, wo du aber ganz stolz eben deine Uhr ins Panorama hältst. Ja, genau. Ist eine wunderschöne Uhr, super schönes Design. Und ich habe mir die Uhr tatsächlich 2019 gekauft bei euch, quasi als Belohnung, weil ich 2019 Mount Denali, also den höchsten Berg in Nordamerika, bestiegen habe, auch sehr anspruchsvoll. Und wusste zu dem Zeitpunkt aber noch gar nicht, dass ich tatsächlich auf den Mount Everest gehen werde. Das war dann nochmal eine andere Entscheidung, die dann noch wesentlich mehr Mut gekostet hat, um tatsächlich dann auch zu sagen, ich möchte es versuchen. Und du bist ja richtig dann Alpinist geworden. Also ich meine, ich denke, in Kilimanjaro kann man besteigen, wenn man per se mal fit ist und ein bisschen Speck hat. Auch zum Abgeben habe ich gehört, wenn man so dünn ist, kommt man gar nicht so gut hoch. Man muss eigentlich so ein bisschen Stamina mitbringen. Ja. Das ist ja dann nochmal was anderes, wo hoch zu spazieren oder mit einem Steigeisen, mit Seilen und Karabinern sein Leben zu sichern. Ja, genau. Also Kilimanjaro ist an sich gar nicht technisch anspruchsvoll. Da braucht man einfach nur gute Wanderschuhe und warme Kleidung und einen starken Willen, sage ich jetzt mal. Aber für die anderen Berge braucht man schon technische Erfahrungen. Da muss man schon selber gewisse Fähigkeiten mitbringen. Ist klar. Jetzt zur Uhr. Hast du jetzt nur eine alte Vintage-Uhr mitgenommen oder hattest du eine zweite Uhr dabei als Backup? Ja, ich hatte tatsächlich eine zweite Uhr dabei. Ich hatte eine Garmin dabei.
wie es heutzutage ja ganz oft üblich ist für Athleten oder Sportler, Ja. weil du einfach super viele Erkenntnisse von der Uhr bekommst, Herzfrequenz, Höhenmeter und so weiter. War relativ schwierig, die Uhr immer aufzuladen. Man hat immer so Solarpanels dabei. Ganz kurz, die hat so einen Energiebedarf, dass man die zwischenzeitlich aufladen muss. Ja, muss man zwischenzeitlich aufladen. Die Expedition an sich dauert eigentlich sehr lange, 6 Wochen. Das war noch die schnellere Variante. Okay. Es gibt aber auch noch Express-Varianten heutzutage, aber die klassische Tour dauert, würde ich mal sagen, ungefähr 55 Tage. Aber ich hatte eine zweite Uhr dabei und habe mich eigentlich, wenn ich ganz ehrlich bin, hauptsächlich auf meine Garmin verlassen. Ja. Und kurz bevor ich im Camp 4 angekommen bin, das heißt auf fast 8000 Metern, wo die Todeszone beginnt, da war ich circa 1-2 Stunden vom Camp entfernt und habe dann aber gemerkt, dass mir die Garmin anzeigt, dass ich schon 10 Stunden unterwegs bin. Aha. Und ich habe aber gedacht, ich war erst 8 Stunden unterwegs. Und das hat mich sehr verwirrt und irgendwann habe ich mir natürlich Sorgen gemacht, habe ich genug Wasser rationiert und Essen noch dabei und ich wäre sonst zu erschöpft. Und bis wir gemerkt haben, dass wir so nah an der tibetischen Seite dran waren und die Satelliten die Zeit immer zum Springen gebracht hat. Schrecklich. Und so, das war wirklich schrecklich in dem Fall, weil es mich einfach total verwirrt hat und verunsichert hat auch und ich mir einfach Sorgen gemacht habe. Klar. Und von dem Moment an habe ich mich dann tatsächlich nur noch auf meine 50 Jahre alte Rolex 1016 verlassen. Darf ich die mal anfassen? Ja, natürlich. Die war ja mal von uns. Die hat alles mitgemacht. Gibt es was zu meckern? Also ich muss wirklich sagen, es ist so faszinierend, weil man hat so viel verschiedene Ausrüstung dabei und es gehen so viele Sachen kaputt, Ja. aber die Uhr Ha. ist einfach weitergelaufen. Rolex. Bei minus 30 Grad im schwierigsten Umfeld hat die Uhr einfach alles mitgemacht. Ja, das freut mich doch total. genau. Das ist ja, also ist ja eigentlich lebenswichtig. Du musst ja echt wirklich wissen, wie spät, wie lang etc. Und wir hatten es vorhin mal angesprochen, die Gedankenleistung, die nimmt ja mit den Tausendern, die man da so hochsteigt, ab mit den Metern. Irgendwann denkt man, die glaube ich, recht slow. Und dann wird es einfach, die Dinge, die man hat, die müssen dann einfach funktionieren, sonst ist das einfach gefährlich. Du willst Zuverlässigkeit. Du musst dich auf die Sachen verlassen können, nicht nur auf dich selber, auf deine Ausrüstung auch. Und Zeit ist ja was Essentielles, ob du jetzt auf dem Berg bist oder nicht. Und da war einfach Verlass auf die Uhr. Würdest du die wieder auswählen? Würdest du die gleiche Uhr wieder anziehen oder würdest du jetzt eine neuere Explorer 1 nehmen? Weil mich hat es eigentlich gewundert, warum du eine Vintage-Uhr genommen hast. Und so nach dem Motto, ist ja schön, Reminiszenz an die Bergsteiger von damals, wobei es ja eine etwas jüngere Referenz ist, nicht die erste Referenz. Ja. Aber das Wesentliche ist, würdest du die wieder nehmen oder sagst du, nee, die bauen ja auch heute noch eine Explorer 1, jetzt kaufe ich mir eine aktuelle, weil irgendwie noch wasserdichter etc. Oder gehst du mit deiner Lieblingsuhr nur noch unterwegs? Also ich würde mir die Uhr wahrscheinlich schon nochmal auswählen. Hauptsächlich aber auch, weil ich einfach finde, dass die Uhr wunderschön ist. Das Design ist zeitlos und funktioniert einfach einwandfrei. Und obwohl ich die neuen Explorers auch mag, gefallen mir auch gut. Aber ich denke, das ist die klassischste und die gefällt mir persönlich jetzt am besten. Mich hat jemand gefragt, dass ich dich fragen soll, was war denn so ein Downpoint? Also gab es auf dem Weg nach oben, ich kann mir das gar nicht vorstellen, weil ich mir das nie zumuten würde. Ganz ehrlich, ich mache es ganz sicher nicht. Gab es einen Punkt, wo du gesagt hast, wow, schrecklich oder ich kehre um oder gab es mehrere so Punkte? Das würde mich noch interessieren. Ja, es gab tatsächlich einen Tiefpunkt. Selber mir gedacht, umzudrehen, habe ich tatsächlich nicht. Wow. Ich war natürlich in einem Team unterwegs, auch mit Sherpas, die auch immer ein Auge auf dich haben. Und wenn du tatsächlich nicht mehr in der Lage bist, weiterzugehen, dann klopft dir auch jemand auf die Schulter und sagt, oh, wow, okay, du hast alles gegeben, aber jetzt muss man umdrehen. Ich bin natürlich auch wahnsinnig stur und das Schwierigste am Mount Everest ist nicht die körperliche Physis, die du mitbringen musst, sondern einfach im Kopf bereit zu sein. Und da muss man einfach über sich selber hinauswachsen. Es war mit Abstand das Schwierigste, was ich jemals gemacht habe, körperlich und auch mental. Und das hat auch nicht jeder bei uns in der Gruppe geschafft. Und wenn ich das sage, dann muss ich auch leider sagen, wir hatten jemanden bei uns in der Gruppe dabei, den ich sehr ins Herz geschlossen habe. Der ist dann leider am Mount Everest gestorben, auf dem Weg nach unten. Die meisten Unfälle passieren übrigens auf dem Weg nach unten. Man denkt immer, ich will zum Gipfel, aber it's only halfway. Da muss man nämlich alles wieder nach unten laufen.
Und das war natürlich auch eine Wow. sehr einschneidende Erfahrung, jemanden da zu sehen, der das gleiche Ziel hatte, den gleichen Traum und der dann einfach dort ums Leben gekommen ist. Hirnschlag, was ist der? Lungenprobleme entwickelt und das war dann auch am Anfang der Todeszone und wenn du da selber nicht mehr richtig auf den Beinen stehen kannst, wird es einfach wahnsinnig, wahnsinnig schwer. Es wurden sehr viele Rettungsversuche unternommen, aber am Ende hat es leider nicht gereicht. Wow, das ist nicht ein kleiner, das ist ein ziemlich großer Downpunkt. Da denkt man sich ja immer wieder dran. Ich habe gehört, ich weiß es selber nicht, dass man an einigen Körpern vorbeigeht von Leuten, die es nicht geschafft haben, weil man die gar nicht so runterretten kann, wie man sich das so wünscht. Wie muss man sich das vorstellen? In der Todeszone sieht man schon einige leblose Körper. Die sind auch dann so schwarz und grau, weil die Sonne eigentlich die ganzen Daunenanzüge farblich kaputt macht. Es ist schon ein seltsames Gefühl, wenn du da an andere Personen vorbeigehst, die, wie gesagt, das gleiche Ziel hatten wie du, die gleichen Träume. Und jeder, der Mount Everest besteigen will, weiß, es kann tödlich sein, aber niemand denkt, es wird einen selber treffen. Sprechen wir aber über den positiven Teil, also der letzte Tag. Man, glaube ich, steht dann in der Nacht auf, um dann irgendwie wie ist das? Erzähl mal, und welches Gefühl hattest du, als du dann oben warst? Weil ich habe, wie gesagt, nur dieses Foto gesehen, da grinst du breit in deine Kamera und zeigst deine Explorer 1, diese Uhr hier. Ja. Und was für ein Gefühl war das für dich, so, wo du wusstest, ich bin oben? Ja, also als ich den Gipfel schon gesehen habe, wusste ich, dass ich es schaffen werde. Okay. Und da sind mir direkt, bin ich in Tränen ausgebrochen, weil da so eine Last auch von mir abgefallen ist. Ein wahnsinniger Druck. Du erzählst jedem, du gehst auf Mount Everest, Leute haben viele Erwartungen, du hast viele Erwartungen an dich selber auch. Du trainierst jahrelang quasi, es kostet wahnsinnig viel Geld. Da müssen ganz, ganz viele Sachen zusammenkommen, damit das erfolgreich klappt. Und dann stand ich da oben und es ist ganz schwierig, das zu beschreiben, wenn du auf dem Gipfel der Welt stehst und Man sieht es ja in dem Foto an. Also ich beneide Leute nie um Geld oder irgendwelche Einflusssituationen, sondern um Gefühle wie diesen. ja, du bist einfach da total auf deine Essenz runtergebracht, sage ich mal. Also da ist dir einfach nichts mehr wichtig, wie du aussiehst. Da gibt es halt keine Spiegel und so weiter. Also da geht es nur darum, wie fühlst du dich, du hast ein Ziel vor Augen und wie erreiche ich dieses Ziel auch. Und die Uhr hattest du logischerweise die ganze Zeit an. Und wie Die Uhr habe ich kein musstest du die einziges Mal- reinigen? Ja. Lass die zurück. Ja. Die Uhr habe ich kein einziges Die Mal so ausgezogen, Geschichten. tatsächlich. Auf dem Berg hatte ich ein NATO-Band dran. Ja, habe ich gesehen. Tatsächlich hat die Uhr das alles irgendwie total gut überstanden. Also meine Stiefel und der Daunenanzug und die ganzen anderen Sachen, da habe ich die Hälfte wahrscheinlich dann weggeschmissen, weil die komplett verbraucht waren. Die hatte ich natürlich auch schon von davor ein bisschen, aber Okay, was kostet jetzt die Uhr? die Uhr, das ist eine gute Frage. Sag du es mir, was die jetzt kostet. Nee, du müsstest jetzt sagen, I'm not gonna sell this watch only through my cold dead hands. Das ist sowas Ähnliches erwarte ich jetzt, Ja. dass du sagst, die verkaufe ich natürlich nicht. Die ist meine Grabbeigabe, die kannst du ausbuddeln. Die Aber geht auch nicht weg. Die geht auch nicht weg. also, du hattest mich gefragt, was glaubst du, was die Uhr mehr wert ist? Ganz klar durch die Beweisfotos und deiner Geschichte, und die war auf Mount Everest. Wie viele alte Explorer 1 waren auf Mount Everest? Da gibt es sicher ein paar. Ich denke, dass dieser Gedanke, man hält sich immer für so unglaublich individuell. Es gibt dann doch ein paar, die ähnlich denken, aber es wird doch nur sehr, sehr wenige auf den Markt kommen, die auch am Berg oben waren. Ich denke, in einer Auktion oder in einem Geschäft wie bei Bachmann und Scheer, dass du da ein Premium von vermutlich dem Doppelten, was eine normale Uhr kostet, wenn du da Material wie Fotos, Storyline, einen Brief, so praktisch den Proof mitgibst, weil der Nächste, der schafft es eben nicht wie ich auf dem Mount Everest, aber der hätte eigentlich als City Slicker Lust von einem Alpinisten sowas abzukaufen, um sich damit zu schmücken und im Café zu sitzen und sagen, hey, die war übrigens auf dem Mount Everest, habe ich mit dem ganzen Fotozeug gekauft, ist das nicht cool? So ein bisschen Ja, ehrlich, aber es gibt einen Markt, und natürlich muss man sagen, die Uhr hat jetzt eine Historie. Also ist ganz klar, das kann auch noch in der Auktion auch noch mehr bringen. Ja? Da brauchst du halt immer 2, 3, die heute dann haben wollen. Ja? Was ich tatsächlich so schön finde, ist, das ist nicht nur ein Stück Metall für mich. Ich finde, dass Uhren per se nie ein Stück Metall. Für mich auch nicht. Und darum geht es mir auch als Sammler. Und mit dieser Uhr verbindet mich jetzt für immer eine Geschichte. Ja. Und selbst
in dem Fall, wenn ich diese Ja. Uhr nicht mal mehr besitzen sollte, ist die Geschichte trotzdem noch mit der Uhr verbunden. Und das macht die Uhr irgendwie lebendig. Also die Uhr schon, wenn man sagt, mit einer Uhr, Ohne die Eileen, Frage. eine Wollmilchsau, die ist es. Sie können sie zum Anzug und auf dem Mount Everest und im Weltall tragen. Als alter Uhrenhändler muss ich natürlich noch ein paar Sachen zeigen, die es gerade bei uns gibt. Der Reinhold Messner schwörte ja in den 70er und 80er Jahren auf die Explorer 2. Die hatte noch eine zweite Zeitzone, im 24-Stunden-Indicator. Hier in dem Fall haben wir eine relativ frühe mit einer Straight Hand auf unserer Seite. Ich habe noch eine wunderbare Uhr, eine Explorer 1016, die für die Bundeswehr gemacht worden ist. Gibt es nur 99 Stück. Auch eine tolle Sammleruhr und eine gerade eben verkaufte Uhr, auch eine 1016 mit einem, ich glaube, da stimmst du mir zu, mit einem tollen Tritium Tropic Dial. Das sieht schon ganz klasse aus. Ja, ich bedanke mich total bei dir, dass du dir die Zeit genommen hast und die Geschichte der Bachmann Scher, jetzt Stevie Hornig Uhr, zu erzählen. Das ist eine super Geschichte. Ich habe jetzt noch mal viel mehr erfahren. Du hattest mir ja schon mal ein bisschen was erzählen wollen. Und ich gesagt, halt, Spaß dir für das Interview. Das interessiert mich und auch andere Leute hoffentlich. Und vielen Dank, dass du dabei warst. Vielen Dank, dass ihr zugehört habt. Alles Liebe, bis zum nächsten Mal.